Ach ja, mein so geliebter Gartenzwerg. Wie ich dich manchmal beneide, besonders wenn ich gerade enttäuscht bin oder traurig. Du lebst in deiner wunderschönen, ach so einfachen Gartenzwergwelt. Du zählst eins und eins zusammen. Und damit kannst du dir alles erklären. Du musst weiter über die Welt gar nicht nachdenken. Eins und eins ist zwei. Wer das kapiert, das ist dein Freund, der macht es richtig. Wer etwas anderes sagt, der irrt. Das ist entweder ein Vollidiot, den man dann entsprechend beleidigen kann. Oder ein Gangster und ein Ganove und ein Betrüger. Lieber Gartenzwerg, ach, könnte ich doch manchmal so einfach denken wie du. Und könnte ich nicht immer sehen, wie viel komplizierter die Welt doch ist. Dass es unmöglich ist, sie mit eins und eins zu erklären. Ich bin jedenfalls ganz gut damit gefahren, wenn mir jemand begegnet ist, der mir eine einfache Welt einfach erklären wollte, dann habe ich mich mit Grausen abgewandt. Denn wenn sie so einfach wäre, dann müsste auch ein so einfacher Mensch wie ich sie sich erklären können. Ich kann es aber nicht. Ich muss mir unendlich viele Gedanken machen und gerade immer wieder in Sackgassen. Irre mich ohne Ende und weiß bis heute nicht, wie sie wirklich funktioniert, diese Welt. Wo sie doch, wenn ich dir glauben darf, so einfach ist. Eins und eins ist zwei. Denk doch mal nach, sagst du, und merkst nicht, dass du überhaupt noch nie nachgedacht hast. Oder, Gartenzwerg? Hast du?